In unserem Dorf sind die Häuser braun gestrichen. Wer hier lebt, trägt sein Herz am rechten Fleck. Wir salutieren die Gartenzwerge aus den Beeten. Auf Fremde wird zuerst der Hund gehetzt. Hier weht ein Hauch Deutschland und die Flagge vorm Haus. Hier wird zum Frühstück die erste Schachtel Kippen geraucht. Auch wenn wir nix können, dann können wir trotzdem eines. Wir können stolz sein auf unser Vaterland. Den Weg zur Schule haben wir nicht so oft gefunden. Doch jeden Monat finden wir den Scheck vom Arbeitsamt. Unsere Kinder haben kein Abi, aber ihre Köpfe frisch rasiert. Wir sind Deutsche mit genetisch bedingtem Recht auf Hartz IV. Wenn die Jungs sich in der Kneipe mal mit Flaschen massakrieren, rennen wir nicht gleich zu den Bullen, weil das kann doch mal passieren. Ab und zu vergnügen wir uns mit den Nachbarsfrauen. Und wenn es rauskommt, prügeln wir uns dann am Gartenzaun. Doch wir sind Deutsche und danach reicht sich jeder die Hand. Dann wird gesoffen und gehetzt am NPD-Stand. Wenn mal was vom Laster fällt, wird's mit Gewinn weiterverkauft. Das ist noch lang nicht kriminell, sondern einfach nur schlau. Man muss ja gucken, wo man bleibt, bevor man hinfällt. Man holt sich Onkels Folien fürs Auto vom Kindergeld. Die Presse sollte sich schämen und somit Lügen zu bewerfen. Es wär perfekt hier, wenn die Gangster vom Asylheim nicht wär. Machen wir ernst, oh ja.